Ich bin der größte General, der je Rom und sein Volk führte. Heute hattet ihr die Ehre. Ja, die Ehre, Zeuge des Todes zu sein, aller Gladiatoren, die sich mir entgegenstellen, die als groß und gefürchteten Gladiatoren liegen und tot, gebrochen vor euch. Von mir erschlagen, eurem General, eurem Anführer, eurem Erwärter, ich muss zugeben, ich bin beunruhigt. Warum das, mein Kaiser? Dieser Damokos kämpft den ganzen Tag wie ein Löwe und sieht nicht mal erschöpft aus. Fürchtet nicht um das Leben eines Sohnes. Ich fürchte nicht um das Leben dieses Versagens, sondern um ein Gold. Ich setzte ein Vermögen auf seinen Sieg. Ich werde die Quoten ausgleichen, euer Geld ist sicher. Oh. Und auch dieser... Versager. Euer General! Euer Erwärter! Du sagst, du beschützt Rom! Wer beschützt dich vor mir? oh der Jour! Ich mach dich nicht! Ich mach dich. Du sagst, du sagst, du sagst, du siècle. куда bist du? Zum photoshopper! Dann folgen, du sagst du willst du wieder! Nein, egal. Mach deinen letzten Atemzug, du stinkender Dreckskerl! Sein Versuch! Wenn nicht! Nicht der Größte! Oha! Komm schon, Daroklis! Übe deine Vergeltung! Hier drüben! Ich bin Commodus Lunaris! Nein! Ich bin Commodus! Ich bin Commodus! Für dich ist das Spektakel vorbei! Ich bin der Grund! Ich bin der Grund! Der Grund schluss! Ich bin der Grund! Das ist der! Es ist ein Ding! Perdiere die Schnauze! Bis zum nächsten Mal! Das war's für heute. Das war's für heute. Ich bin der Fall. Hey, lady! Schnapp den! Schnapp den! Schnapp den! Spürst du das Gift? Man darf kein Risiko eingehen, Damokless. Du verstehst das. Ich weiß, dass ich unsterblich bin, aber das Gesindel ist wankelmütig. Ein Glückstreffer von dir! Das war dein letzter Atem zu, Commodus. Ja! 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 Oh, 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 oh. Ich bin Damoklein. Ich bringe Vergeltung. Du bist der Nächste.